Das Fell rollt ungeduldig, große Höfte im Hintergrund böig und Messerklingen zerstieben bis Sonnenuntergang. Windhaar wuselt planetengleich ins Unendliche, am Abhang kreischt das pulverige Blut leer, absichtslos bis in den letzten Zweifel. Rauscht Schaum im Bilderrahmen, ist blätterlose Zeit, hinter Masken, unglückselig, auf großer Fahrt. Grau steht über dem Acker, wie alles selbstverliebt, und behauptet sich, wie Spinnweben im Flug. Wir Wesen im Sein des Seins, wo wir nicht lichten im Nichts. Und ob der großen Größe, erwächst der Kleingeist der Kleinen ins Unermessliche. Schaumschläger, jawohl, Schaumschläger, seid ihr alle. Mit der Sanftmund eines Wurzelkindes säuselt leises Getreller aus den Tannennadeln des letzten Herbstes. Wir müssen an Absatzsteigerung und kreatives Marketing denken, ganz recht. Grausam, kränklicher Gemahl, Gnade, Güte, Göttergatte. Winter wuselt planetengleich ins Unendliche. Am Abhang kreischt das pulverige Blut, leer, absichtslos, bis in den letzten Zweifel. Untertitelung des ZDF, 2020 Die Untertitelung des ZDF, 2020